Assalamu alaikum, liebe Brüder und Schwestern im Islam, zum zweiten Teil und unsere christlichen Glaubensanhänger. Fatale Widersprüche zwischen Evangelium und sogar den Aussagen von Paulus. Die Missionslehre ist eine Lüge. Sie wurde von Jesus so niemals verkündet, nur im Rahmen der Juden. Dafür war die Botschaft gedacht. Das Christentum bzw. die Lehre von Jesus ist keine universale Lehre. Wir sehen anhand des Evangeliums Akt 1, dass die Opferlehre komplett ins Leere geht, weil Jesus es einschränkt, geht nur zu den verlorenen Schafen des Hauses Israel, geht nicht zu den Heiden, geht nicht zu den Samaritanern, passt also überhaupt nicht, dass er für alle Menschen, angeblich für die Sünden aller Menschen gestorben ist. Dann die Verfälschung im Evangelium, verkündet das Evangelium aller Welt, ja, und der Vorläufer Paulus hält sich nicht einmal daran, ja, sondern sagt, nee, er hält sich an die Schrift, nur an die zu gehen, die noch nie was von Jesus gehört haben. Und sagt dann, dass für ihn die Prophezeiung dann sozusagen in Erfüllung geht, wobei seine Botschaft genau das Gegenteil ist von Jesus. Und in der Schrift heißt es, nicht nur diejenigen werden Jesus verstehen, die ganz einfach seine Botschaft ins Gegenteil verkehren, sondern gemeint sind diejenigen, die noch nie etwas von der Verkündigung des Messias gehört haben, von der Prophezeiung gehört haben, die davon los und abgeschnitten sind von den Offenbarungen. Und das waren eben die Nichtjuden in Form der Araber. Und Paulus selbst war ja auch in Arabien, konnte aber dort nicht viel bewirken. Und die haben noch nie was gehört von einer Prophezeiung des Messias. Ich habe im ersten Teil bereits gesagt, dass selbst zur Zeit von Jesus eben auch die Nichtjuden, zum Beispiel die Frau, die Samaritanerin, die sich mit Jesus unterhält und sagt, es steht geschrieben, dass der Messias kommen soll, und sie ist nicht Jüdin. Das heißt, auch die haben von dieser Verkündigung gehört, aber in der Schrift heißt es, die noch nie was davon gehört haben. Und sie werden verstehen, und es ist nun einmal so, dass die Muslime die Botschaft Jesu verstanden haben, denn unsere Religion und die Botschaft, die wir auch im Herzen tragen, deckt sich mit dem wahren Teil, nämlich dem, was Allah subhanahu wa ta'ala im Evangelium offenbart hat. Deswegen heißt es auch im Heiligen Koran, dass die Christen auf nichts fußen, wenn sie sich nicht an das halten, was Allah subhanahu wa ta'ala im Evangelium offenbart hat. Und das ist die Wahrheit. Die Verfälschung lässt sich sehr schnell entlarven durch diese kompletten Widersprüche, nämlich von wegen verkündet das Evangelium alle Welt, und dann Paulus, dass er doch wieder selektiert hat und nur diejenigen verkündet hat, die noch nie was von Jesus gehört haben, wobei er die Prophezeiung auf sich münzt, was dann bedeutet, dass diejenigen, die von Jesus gehört haben, nämlich von Jesu Jüngern, ja, oder wohl von Jesus auch selbst, dass die alle im Dunkeln tappen und nur diejenigen, die von Paulus dann die Verkündigung hören, diese dann erleuchtet sind. Das ist also eine gefährliche Münzung auf sich, und damit hat er also ganz klar Jesus verraten und seine Botschaft verraten und auch die Jünger verraten, weil er behauptet, dass die Prophezeiung auf ihn gemünzt ist und dass alle diejenigen, die von Jesus bereits gehört haben, die Botschaft nicht verstehen werden und sozusagen im Dunkeln tappen. Nur die dann von Paulus hören, eine völlig neue Botschaft, die völlig ins Gegenteil verkehrt ist zu dem, was Jesus im Evangelium verkündet, die also das Gegenteil von dem befolgen, was Jesus verkündet hat. Das sind wohl offensichtlich diejenigen, die es verstanden haben. Das ist Unsinn und töricht. Paulus ist einer, der sich da reinmogelt und der eine Prophezeiung auf sich münzt, die sich mit ihm überhaupt nicht in Erfüllung geht. Denn wir können sehen, dass die paulinischen Christen eben die Botschaft nicht verstanden haben. Wenn Jesus gesagt hat, keines der Gesetze aufzulösen, sagen sie, glaubt an das Kreuz. Und Paulus sagt, wer unter dem Gesetz steht, steht unter einem Fluch. Und der Glaube steht über dem Gesetz. Man müsste die Gesetze nicht befolgen, sondern das Gesetz würde den Menschen nicht gerecht machen und all diesen ganzen Unsinn, den Jesus niemals verkündet hat. Das ist also eine völlig neue Lehre, die Paulus bringt, die ja auch darin gipfelt, als er dann auch noch behauptet, vertrauen wir auf Christus Jesus allein, so sind wir die Elendsten, aber nun ist er ja gestorben und wieder auferstanden, und deswegen ist das Evangelium, das wir verkünden, auch wertig. Das heißt, er reduziert die komplette Botschaft Jesu nur noch an dieses Opfer, und das ist seine Religion. Was Jesus zuvor gesagt hat und was er für Wunder vollbracht hat, die Toten, die er auferweckt hat, das interessiert ihn nicht, das überzeugt ihn nicht, sondern es muss so sein, dass Jesus am Kreuz gestorben ist und wieder auferstanden ist. Dann deckt sich das nämlich auch mit seinem römisch-kultischen
glauben, von den auferstehenden Göttern, die dann die Sünden der Menschen tragen. Im Übrigen möchte ich dann auch nochmal zu verstehen geben, wenn man schon so ein bisschen auch in die Mythologie hineingeht, die Zahl 666. Das Zeichen ist das Sündentier, Sündenbock, ja, von dem die Bibel warnt. Sie warnt vor 666 und das Zeichen dazu ist der Sündenbock. Und so muss man leider den falschen Jesus sehen am Kreuz. Das ist eben der Sündenbock für alles. Und damit hat die Bibel eben ganz klar vor dieser Abkehr gewarnt, dass die Menschen sich einen Sündenbock bilden werden und sozusagen sich somit von Gott und seinen Gesetzen lossprechen, wo Jesus deutlich vorgewarnt hat, wer dieses tut, und zwar nur das kleinste Gesetz, ist auch der geringste und abfälligste im Himmelreich. Wir haben also deutlich gesehen, dass die Botschaft mit dem Kreuztod keinen Platz findet in Jesu Predigt. Sie wurde ihm in den Mund gelegt, nachträglich, viele, viele Jahre später hat sich das entwickelt. Und selbst Paulus in seinen Briefen macht ja deutlich, dass er eben nicht die Botschaft verkündet hat, alle Menschen sind erlöst. Auch das hat sich erst später historisch irgendwie entwickelt. Paulus hat selektiert und hat die Botschaft, wie er selber gesagt hat, ganz bewusst nur denjenigen verkündet, die noch nie was von Jesus gehört haben, weil die anderen, die davon gehört haben, wenn er die Prophezeiung auf sich münzt, tappen im Dunkeln und werden die Botschaft nicht verstehen. Sprich, die Jünger Jesu, die zuvor den Menschen Jesus bekannt gemacht haben, über ihn verkündet haben, diese Menschen tappen alle im Dunkeln, nur die von Paulus hören, das werden diejenigen sein, die nach Paulus, wenn er diese Prophezeiung auf sich münzt, sozusagen dann erlöst sind und erleuchtet sind. Und nicht einmal ist auch hier die Logik überhaupt anzuwenden, dass Jesus für die Sünden aller Menschen gestorben ist. Das ist ein völliger Farce. Dann hätte Paulus selbstverständlich allen Menschen verkünden müssen und nicht auch selbst nochmal eine Selektion vornehmen dürfen. Das ist also ein Konstrukt, das nach und nach entstanden ist, bis es eben auch zu der gefährlichen Entgleisung gekommen ist unter dem Kaiser Konstantin. Und auch hier hat sich die Prophezeiung in der Bibel 1:1 erfüllt, denn da ist die Rede in dem Traum des Daniel, in dem er sagt, dass er 10 Könige gesehen habe, 10 Hörner. Der Engel erklärt ihm, dass es 10 Könige sind und dass dann ein Horn, aus dem ein kleines Horn hervorbricht und 2 Hörner bzw. 3 Hörner zerstört werden. Das ist eben die deutliche Prophezeiung auf Kaiser Konstantin, dem eben die 10 Christenverfolgungen zuvor gegangen sind. Und er hat eben auch 3 Könige vernichtet, um selber dann als ein König alles auf sich zu vereinen. Also das ist Kaiser Konstantin, der das dann fortgesetzt hat. Und wie es dann auch in der Daniel-Prophezeiung heißt, er wird Ungeheuerliches über Gott reden. Tatsächlich ist dieses unter Kaiser Konstantin dann auch geschehen, als man sich auf dem Konzil von Nicäa dann letzten Endes darauf geeinigt hat, dass Jesus und Gott wesensgleich sind. So passt es also auch von der Prophezeiung in der Schrift, in der Daniel-Prophezeiung. Er wird Ungeheuerliches über Gott reden, er wird Zeit und Gesetz ändern. Das hat Konstantin getan. Er hat auf einmal den Sonntag zum Feiertag erklärt. Das war aus dem heidnischen Kult der Sonnenanbetung, denn Konstantin war ein Sonnenanbeter. Somit hat er also auch tatsächlich diesen Teil der Prophezeiung erfüllt, Zeit zu ändern. Es war also nicht mehr der Sabbat, sondern plötzlich der Sonntag und das Gesetz geändert, nämlich das erste Gebot, keine Nebengötter zu verehren. All dieses war verloren. Unter Kaiser Konstantin wurde das alles vernichtet. Das heißt, selbst in der Daniel-Prophezeiung bestätigt sich das und auch die Prophezeiung von dem Tier 666, dem Sündenbock, bestätigt sich dieses in eben dieser Kreuzfigur, die diesen Sündenbock darstellt und damit eben entsprechend auch die teuflische Entstellung der wahren Botschaft Jesu, der falsche Jesus am Kreuz, der zum Gott gemacht wurde, ist der Fluch, von dem Paulus zurecht geredet natürlich hat, natürlich unter einer anderen Prämisse. Er hat versucht, aus Fluch Segen zu machen, aber aus der Schrift ergibt sich das tatsächlich, dass derjenige, der am Holze hängt, tatsächlich verflucht ist und somit ist es klar, dass nur der Islam die Antwort gibt, dass
der allmächtige Gott, Allah subhanahu wa ta'ala, eben Isa a.s. vom Holz gerettet hat und somit die Juden, die dieses Intrigenspiel gemacht haben, gesagt haben, wenn du ein Prophet bist, ein Gesandter Gottes oder in der biblischen Titulierung Sohn Gottes, aber eben als Titel Diener Gottes, dann befreie dich doch vom Kreuz. Und auch hier gibt der Koran eine ganz deutliche Antwort. Es erschien ihnen nur so, aber es war eben nicht das, was ihnen erschien. Hier gibt es immer wieder die Argumentation von Christen, dann wären wir ja alle veräppelt worden. Nein, die Christen veräppeln sich selbst, denn die Botschaft Jesu ist bis heute nachlesbar, kein Gesetz aufzuheben. Und selbst wenn es ihnen so erschien, dass er gekreuzigt wird, ändert sich ja nichts an der Botschaft. Es gibt ja keine Passage, die da sagt, sobald ich am Kreuz hänge, ist das von mir Gesagte zu ignorieren, sondern das bringt ja der falsche Prophet Paulus, vor dem Jesus eindeutig gewarnt hat, indem er gesagt hat, wie man die falschen Propheten erkennen kann. Man kann sie daran erkennen, dass sie falsche Früchte bringen, und Jesus sagt in der Bergpredigt, wie diese falschen Früchte zu erkennen sind. Sie werden im Namen Jesu handeln, sie werden im Namen Jesu Weissagen, sie werden im Namen Jesu Kranke heilen, sie werden im Namen Jesu viele Wundertaten oder überhaupt viele Werke vollbringen. Das ist das Erkennungszeichen, zu wissen, wer die Früchte der falschen Propheten oder des falschen Propheten sind, wobei Jesus sprach von mehreren falschen Propheten, die sich dann eben angeschlossen haben, all diejenigen, die Paulus gefolgt sind. Auch Kaiser Konstantin hat sich im Grunde als ein Gesandter Gottes ausgegeben, ihm sei angeblich am Himmel ein Kreuzzeichen erschienen, und alle diejenigen haben eben gemeint, dass sie im Namen Jesu weissagen können, eben auch Kaiser Konstantin, dem angeblich dieses Allah subhanahu wa ta'ala möge mir dieses Wort verzeihen, dem das heilige Kreuz angeblich erschienen ist. Wir sehen also, dass wie eben auch der Koran deutlich verkündet, wenn die Christen tatsächlich sich an das halten, was Allah subhanahu wa ta'ala im Evangelium offenbart hat und was auch heute noch mit Hilfe des Korans zu erlesen ist aus all den vielen Lügen, die dazu gedichtet wurden, so ergibt sich allein schon aus der Kohärenz, der logischen Kohärenz, dass man sehr schnell die Lügen entlarven kann, wie zum Beispiel auch verkündet aller Welt das Evangelium, und Paulus, der dann selektiert und sagt, nee, das mache ich nicht, sondern ich mache es nur bei denjenigen, die noch nie was von Jesus gehört haben. Dann gibt es einen anderen Brief, wo es dann wieder heißt, in aller Welt. Also frei nach dem Motto, wir legen es uns so, wie es uns gefällt. Hauptsache, wir brauchen nicht mehr Gottes Gesetze einzuhalten. Das ist im Grunde die Botschaft von Paulus, und deswegen hat Jesus auch gesagt, dass sie in Schafs- oder Engelskleidern oder Schafskleidern daherkommen, aber inwendig sind es Bestien. Genauso einer ist Paulus. Er hat mit Engelszunge gesprochen, immer viel von Liebe, aber wenn es hart auf hart kommt, kann man ihn entlarven, wenn er da plötzlich sagt, wer unter Gottes Gesetz steht, der steht unter einem Fluch. Man muss sich das mal vorstellen, das hätte er gesagt, und der Messias würde neben ihm stehen. Also ich denke, man braucht sich hier keine weiteren Illusionen zu bilden. Paulus ist ein, wie er selber sagt, Besessener, dem der Satansengel im Fleisch steckte, und eine große Versuchung, und leider hat er viele in die Irre geführt, und es war eine Prüfung Gottes, und die Christen haben die Botschaft Jesu verlassen, auch heute noch nachlesbar verlassen sie die und sagen, man muss die Schrift nicht wörtlich nehmen, und haben die Schrift ganz verlassen und verfolgen irgendwelchen Illusionen, die nichts mit der Botschaft Jesu zu tun haben, und selbst ihre Theologen machen darauf aufmerksam, dass es einen historischen Jesus und einen theologischen Jesus gibt. Aber wer will hören? Wer will hören? Nur wer wirklich die Rechtleitung und die Wahrheit sucht und sich nicht boniert, dahinstellt und sagt, das, was ich einmal geglaubt habe, das ist richtig, auch wenn mir alle Beweise gebracht werden. Wer so stur ist, da denke ich, ist das richtige Schlusswort, dass man in die Hölle kommt wegen Dummheit. Nicht umsonst sagt Jesus, wer diese meine Rede tut, und er meint seine Rede, den vergleicht er mit einem klugen Mann. Und das sollten sich die Christen wirklich zu Herzen nehmen.